Bulli. Ich bin Limbo. Nein, du bist nicht Limbo, du bist Rick, du verstellst nur deine Stimme. Es liegt ja auf der Hand, dass man für Limbo Rick Cavingo besitzt. Ja, also der soll's denn sonst sprechen. Muss man sich ja nur die Figur mal angucken. Rick hat ja auch sehr festes Haar und ist ja auch ein Bär, der hat ja auch viele Haare so und die rote Nase, die hat Rick auch manchmal. Sieht aus wie Rick, bewegt sich wie Rick, jetzt spricht er auch noch wie Rick. Oh, du weißt doch, dass ich nicht über diese Brücke kann. Limbo und Bulli ist so ein bisschen wie in echt zwischen Bulli und mir. Vertrau mir! Einem Grünländer vertrauen? Ach, ich bin erledigt. Der ist klein, aber er ist bekloppt und er hat aber ein sehr gutes Bauchgefühl, was Bulli in echt übrigens auch hat. Bulli, Bulli, wo bist du? Rufst du irgendwas? Ich bin erledigt.